Deutsche Balladen Walter von der Vogelweide Frau und Frühling Wenn die Blumen aus dem Grase dringen, gleich als lachten sie empor zur Sonne, morgens rüh an einem Tag im Mai, die Vögel lieblich dazu singen, ihre schönsten Weisen, welche Wonne, meinet ihr, daß dieser ähnlich sei? Ach, man glaubt sich halb im Himmelreiche, soll ich sagen, was ich dem vergleiche? Wohl, so sag ich, was mein Aug erquickt, heut und immerda, wenn ich's erblickt. Denkt, ein schönes Edelfräuleins Schritte, reich und fein geschmückt die Straße nieder. Daß sie unterm Folge sicher gehet, fröhlich in der Dienerinnenmitte. Züchtig blickt sie um sich hin und wieder, wie die Sonne neben Sternen steht. Ach, der Mai mit allen Wundergaben kann doch nichts so wonnigliches haben, als ihr süßer Leib mit leichtem Sinn, geb ich alle Blumen für sie hin. Wollt ihr, wie ich Wahrheit künde, schauen? Kommt zum Mai, wenn festlich er gekleidet. Einzug hält mit seinem ganzen Tross. Schaut ihn an und schaut die edlen Frauen, sagt, für wen der Sieg sich nun entscheidet. Sagt, ob ich kein besseres Spiel genoß? Ja, und wenn mich einer wählen hieße, daß ich eines hier fürs andere ließe, rasch entschied ich mich, ehe nicht der Mai, März wird, geb ich nicht die Herrin frei. Züchtig blickt. Züchtig blickt. Züchtig blickt. Vielen Dank.